Herzlich willkommen zurück hier bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays. Wo man darf uns die 13. Welt anschauen und da darf ich jetzt gerade schon im Vorhinein sagen, da ist mir der Ton wieder mal abgekackt bei der Aufnahme. Darum dürfen wir die Welt auch nochmal spielen, obwohl ich sie schon mal gespielt habe. Und nur eine Rübe, ich hätte jetzt gedacht, wir machen da, weil die Kristalle habe ich eigentlich gesammelt, aber ich werde sicher zeigen, wo das alle sind, und den Pixel Tot habe ich auch schon geholt. Darum weiß jetzt nicht, wie wir den auch noch sollen machen, den nochmal. Aber ja, wahrscheinlich machen wir den halt einfach nochmal, damit man nochmal gemacht hat. So, lange Rede, kurzer Sinn. Gehen wir doch rein. Und ich hoffe, dass ich bei dieser Aufnahme jetzt der Ton dann dabei ist. Sonst habe ich dann ein Problem. Hm? So. Bumm. Also, ein Kristall ist zum Abschiessen mit dem Gerät hier, wo wir jetzt hier gerade überkommen. Und noch eine Rübe wäre so. Hätten wir noch einmal geschossen. Und ein Kristall wäre noch auf der Rückseite, wo man da mit der Röhre überkommt. Wo man das Tierli muss fangen. So. Kann ich den überhaupt nochmal machen, wenn ich schon mal gemacht habe? Sehen wir jetzt den Grad? Weiß zwar auch nicht, wieso, dass man es nochmal machen sollte, wenn man schon mal gemacht hat, weil eigentlich macht es ja nicht viel Sinn, aber wir machen es jetzt einfach nochmal, und zwar ist der versteckt bei der Piranha-Pflanze. Ja, den haben wir jetzt schon gehabt, darum macht es eigentlich nicht so viel Sinn, ja. Dann wäre noch ein Bonuslevel gekommen, wo wir jetzt halt auch nicht mehr haben und wo jetzt halt in der Aufnahme dann auch nicht mehr dabei ist. Und ja, tut mir leid. Da wär's in dem Fall schon wieder gewesen, relativ kurz. Und wenn ihr die nächsten Folgen nicht möchtet verpassen, dann drückt doch das Like und schenken mir doch ein Abo. Somit bis zum nächsten Mal und man hört sich.